Lazarus. Dann, Thomas, Okay, Salam Jüne, also so, Sinsinange, das möchte ich all denen, die hier über das Internet zuhören, Jumba, dann Juma Number so, die Le, dann ordinierten, ordinierten Sangha und die Kalyana Mitras, die die Lehrer, Shira Pomenge, Herzensfreunde Yos Zobalolea, und Thomas, Kungal San und Singishayi, all die anderen, die hier zuhören, und möchte da ich erstmal meine Lobjide, Grüße übermitteln und hoffe, dass es euch gut geht. Lamangajibi, Sunche, Tamotin, Mashua, du Simre, Wir sind immer noch in diesem Frühlingsdharma über die 50 Verse über Guru und um da damit Jalaya, fortzufahren, Sidangi, Karjurada, also, ganz Lamaya, allgemein Ningur Shualea, Pen Gachamboyeva, that's Ningur Shato. ist es so, Dāng dass pēngyē den chīngbō Guru shiabdō chirpa. zu Chī Diensten lāma zu lēyā, sein, chī mit gyūpa tāmo unglaublich sēlēndā, großen Arten dā von chī Nutzen shiabdō verbunden ist. tō sō Selbst wenn man ein shīmbā, kleines bisschen an ānā hēmbā Wertschätzung nur yā zeigen könnte, gyūpa dann tāmo wäre das shīmbā. schon mit Dā unmessbar tēyā viel chī an sāngā Gutem dōjī tīkwa, als Folge jībī verbunden. kēchē bā yīmbā. Tīkwa shimbī kī, Das ist dōg nicht nāmbā nur eine Angelegenheit, sō die yīmbā rēbā. in dem Āndā ānā verborgenen jībī Mantrayana nīngwō tīkwa diskutiert wird, shimbā sondern yīmbā auch rāndō, ist yānā chī kī in mā, dieser Weise in den ānsu Mahayana Sutras yīntē kī, gelehrt tīwē und nē auch gāb in lēyā, dem yārāng kī tīwē nē gāb lēyā, tētā yī selbst in sōgō bā. den Schriften, des Pēnā jī grundlegenden gūngā wū, Fahrzeugs pēnā gūngā wū, tuyān bē tīwē nē gāb Shravakayana. gūngā wū rū sāmbā yī na, Wenn man an die tā tā Geschichte rā bā denkt yāng bā von māngbō shibī shū yī shī. Ananda, Tā shibī der shū, tīndē siyā wā dem tēn shū Buddha yā jī, zu Diensten gōngbē war, als miyāng sein siyā wā rū persönlicher lōng dā, Diener mō für rū bā viele tēn shū. Jahre. Tēndē yī nī Und sā er nē, hatte während ānē dieser gōngbō ganzen jī yā Zeit dā nicht tū viel shū, Gelegenheit, tō selber shī sich tū seiner gō rō Übung rē. zu widmen Yī nā yā, und Erfahrung zu ānē sammeln. sā Als kē Folge kī sō davon shū nā sē tē, hat es ihn gōngbō eine jī mā Weile sē bā yā gebraucht, bā um tē, seine yū sā nē, innere ānē gōngbō Einsicht māngbō oder shī bē Erfüllung zu gāb erlangen, lēyā, so heißt es in den Dharma-Geschichten. ānē gōngbō wā tē mī rū Aber tsū auf der anderen Seite gab es shāng kī. sicher kaum ein Tēngi jī einziges sāne tā gōngbō Dharma, wā tē, chitān einen tēmbē einzigen shē tē tā, Dharma-Vortrag oder eine yū sōng Unterweisung shē von bō Buddha, yū die shē tē tā, Ananda nicht tē nī gehört sō hatte. yā Und er rē wurde sō nā deshalb yā, tēmbē yī shē natürlicherweise tō rē eine sō der rē, Hauptfiguren gō in yī dem sōng shē bō lē ersten tā pā jī gōngbō wā, Konzil jī gā aller chē shē bā anderen yī tā Schüler wā, des chitān tsē jī shē Buddha. bā yī shā Und rī yō rā bā. niemand unter den anderen Tē yā tsō Schülern des jī, Buddha war von tē bā rē, größerem sā nē Einfluss tē oder bē, Wirkung gōng als lē yā, tā Ananda. nē, Und tēn man shē könnte shū sicher shē, sagen, dass tē rē dies in shē bā erster yī tā, Linie die tsō nā Folge shē, davon tēn ist, rē shē bē, von tē all nē kā dem tēn bē Guten, chōng bā das tē, in ihm tē rē entstanden shē und bā wā, gereift ist shā rī yō rā bā. als Diener oder als jemand, der Ona dem teta Buddha zu leche Diensten shi war. lama Ich gewa glaube, shi das shi kann man mit ziemlicher Sicherheit so to sagen. shi en tele ya shebji shi Und tinde es gibt che wala natürlich auch tinde viele tende andere, auch in chi Tibet, viele tende da Gurus, die große sama Mengen sa an ge ba ta be lo ji ba to Gut shi ye und ina Reife ta pe in se sich dam ka she shi bi na entwickelt haben, ta thang bo de ihre ji lama eigenen le ya ja to shi Geistestrübungen she le rang le ya auszulöschen tene durch Dienstleistungen ngom bar she ba ähm, da zun für den du Guru. chung ba zun Und de ge pe se shi bi ein na Beispiel davon ta ti ist be se jemand, ge der sogar dom de Hellsicht ba und ja wen jo ne ge Wunderkräfte ba ta in da dieser cha Weise wa erreicht hat, war Dromten Gyalpe Jungme. dom de ga wen jo ne ska dam tembe me bu Man findet das in seiner Domden Lebensgeschichte. Gyawen Junero, Er ist Tata, einer der Domden Gyawen großen Juneko, Vorväter Chobu der Chungsabe, Kadampa-Lehre. Chang Zagis, Und Zagis Sadi, Chang Purin Sadi, Tromtenpa, Chang also einer unserer Penati, Dharma-Vorväter, wurde Naladen geboren Niji, in Yujimra, einer Gegend, die Tingsanji Pukring Bina, Dam in der Dumshin Zong, Norden von Yangjin, Shu, Jiangzhakye. Das ist heutzutage, das ist ein alter Name, heutzutage ist das in der Gegend Tingsan von Telea, Chöden Gao Chimbu ein Juarez, Teil von Yangqingchu Domdeba in dem Gozo, Chöden Gao Samsung Chimbu Juarez, Tendesi Distrikt. Logdo. Und es heißt, dass da jetzt heute Tadare ein Ane, großer weißer Stupa zu stehen Domdeba gekommen Go, ist. Ane, Gonglo Chunjun Gamni. Yani yum Nun, chong dwa yum chong wenn ane gyab als tegi yani in seinen frühen lama Jahren, da sheba war er noch shishi sehr ta jung, mayar ist chobla seine Mutter mayar maya gestorben gudi und sa sein te Vater maya tegi hat thongla sich dangbo shi erneut chungwa verheiratet. Diese Stiefmutter aber war ihm dangbo nicht shi chungwa wohlgesonnen und sa hat ihn ne sehr hart ane thong behandelt, ta sehr che streng und hart behandelt. chi ne ru ma chob chi che ane kong gong lu chu shi le lembe kab le ya
Und das war so hart, dass als er im Alter von 14 Jahren war und sein Vater sich gerade auf einer Geschäftsreise nach Nemo befand, ist er einfach davongerannt und hat sich nach Shu im Nemo-Tal begeben, wo er dort mit einem tantrischen Übenden mit dem Namen Jung Chökün äh, sich dort niederließ, um von ihm das Alphabet, Lesen und Schreiben und so weiter zu lernen. Zu dieser Zeit war es auch, dass er Sezen Wangchuk Shunu, einen äh, traf, der ein Schüler eines großen Gelehrten eines Kempos war, der uns selbst hat, von großer Klugheit, die er schon in jungen Jahren entwickelt hatte und auf dem Wege war, gerade nach Indien zu gehen. Und Tromtönpa hat ihn zu diesem Zeitpunkt auf dem Weg also nach Indien getroffen und einmal nur die Gelegenheit gehabt, in einem solchen Dharma-Unterweisung von Tenzin Wanchu Schönu zuzuhören, was ihn auf tiefste Weise im Innern bewegte und eine Sinn und Bedeutung in ihm heranwuchs und großem Vertrauen erfüllt war. Nun ja, Wangchuk war auf dem Weg nach Indien und kam zunächst mal nach Nepal, wo er sich dort in verschiedenen Dharma-Debatten mit Panditas und so weiter einließ. Und keiner der indischen Panditas, die sich derzeit in Nepal befanden, konnte ihn in der Debatte besiegen. Und er war es letztlich, als Sezün, der am Ende diese Debatte gewann. Und auch einmal mit jemand, der nicht von der Tradition des Buddha folgte, auch diese Debatte gewann. Ja? Das heißt, dass Sezün gleichzeitig auch geschickt war in der chinesischen Astrologie und er hatte dadurch eine Art von Hellsicht und eine besondere Gabe, Dinge zu sehen. Und zu einem Zeitpunkt sagte er zu diesem nicht-buddhistischen Lehrer, er sagte zu ihm, dein Vaters Leiche ist begraben tief im Untergrund und unter einem Stupa zerdrückt. Und dieser nicht-buddhistische Lehrer war da, den er in der Debatte auch besiegte, war darüber nicht allzu sehr erfreut über diese Aussage. Im Gegenteil, er wurde geradezu sehr ärgerlich darüber. Und in der Nacht war es so, dass Satan sich selber Gedanken darüber macht und sagte, okay, also ich bin hier jetzt ich war auf dem Weg nach Indien, aber ich habe viele indische Pandits hier getroffen, die hier waren, auch welche aus China und so weiter. Sie alle haben sich hier in Nepal versammelt. Und ich denke, selbst wenn ich jetzt weiter nach Indien ginge, dann wäre es schwierig, noch größere Gelehrte hier zu finden. Und außerdem war dieser nicht-buddhistische Lehrer hier sehr unerfreut über das, was ich ihm gesagt habe. Und es mag sein, dass er jetzt beginnt, verletzende, schädliche Flüche auszusprechen. Und es ist, glaube ich, besser, dass ich nach Tibet zurückgehe. So hat er es getan. Und auf dem Rückweg in Jemmo wieder angelangt, hat Tromtin ihn gebeten, ob er ihn nicht als seinen Diener mitnehmen könne. Zu diesem Zeitpunkt sagte Sezin, du bist noch sehr jung. Wenn ich dich jetzt hier mitnehme, dann würden Leute behaupten, ich habe ein Kind gestohlen. Komm lieber nächstes Jahr wieder und dann kannst du dich den Händlern aus Kam anschließen, die den Weg darauf finden. In dem nächsten Jahr dann, da war er ungefähr 16 oder 17 Jahre alt, also Tromtön, dass in den
alten Zeiten damals war das eigentlich das Zeitalter, die Zeit, die Lebenszeit, wo man sagte, jemand ist erwachsen. Mit 16 oder 17 Jahren, also voll ausgewachsen. Und er hat sich dann dieser Gruppe von Händlern aus Kam angeschlossen, hat das Pferd von einem dieser geführt. Und dieser Händler hatte selber einen Lehrer mit dem Namen True Namka, von dem er dann in der Lage war, eine komplette Unterweisung des Abhidharma Koshas, dieses lexikalischen Abhidharma-Werkes, zu empfangen. Und das ist also ein Nyingma, im Nyingma-Tantra überlieferte Form von Abhidharma. Es sind viel Vertrauen ist in ihm entstanden. Und so kam er dann nach Do Kam und an der Residenz von Sezen an, hat er dann erneut Unterweisung von Abhidharma empfangen, auch im Zusammenhang mit den älteren Nyingma-Tantras. Und er, von Anbeginn an hat er seinem Guru sich als Dienstbar gezeigt und er hat sich so verhalten wie der Bodhisattva Sada Prarutita, der immer so weinende Bodhisattva in die Geschichte eines. Und während des Tages hat er sich ausführlich damit beschäftigt, einfach Handlungen Dienstleistungen durchzuführen, wie Wasser beizutragen und Mehl zu mahlen und so weiter. Und während er studierte, hat er sein Buch da oben auf einen Stand festgestellt, wo die Handmühle normalerweise hinkäme und hat dann das Mehl gemahlen und dadurch wurde seine Hand so wund, heißt es, durch dieses viele Mahlen mit der Handmühle wurde seine Hand so wund wie der Nacken eines Ochsen, heißt es. Und so während er also in seiner Studienzeit hat er immerfort sich mit solchen einfachen Handlungen tagsüber beschäftigt und wie das Mahlen von Mehl. Und weil er dadurch durch dieses so absorbiert war in diese Dharma-Texte, dass seine Hand bei dem Malen von Mehl dabei wund wurde. Die war so wund geworden, dass er später nur noch, heißt es, einen Holzstab, einen Wanderstock anfassen musste und schon wurden seine Hände wieder voller Blasen. Als Folge davon, dass er immerzu während des Tages auch Wasser holen ging, wurde sein ledernes Umhang oder diese Kleidung, die er trug, das war wahrscheinlich ein Schafsfell, wurde dadurch feucht und wenn es dann hart wurde, also trocken und hart wurde, begann es seine Beine aufzuscheuern. Es wurde immer, seine Kleidung begann an den Beinen zu reiben, während er ging und war so hart, dass sie Wunden verursachte, die später dann sichtbare Narben hinterließen. Aber nicht nur das allein. Es gab der Setsün, der Guru, hatte viele Schüler und andere Diener und viele haben ihm Geschenke gebracht, Geschenke von Pferden und anderen Tieren und so weiter waren unter diesen Geschenken. Und er selber, der Guru, hatte kein großes Klammern an all diese Geschenke, aber er hat sie angenommen und gesagt, ich habe Mitgefühl mit all diesen Tieren. Also die ganzen Herden von Tieren, die da herum waren. Und das war so, dass Dromtön dann selber Angst hatte, dass diese von Dieben und Feinden gestohlen werden könnten. Und er hat sich dann selber auf das beste Pferd gesetzt und hat Runden, Nachtwächterrunden gedreht, wo er dann in der Nacht den gesamten Umkreis des Geländes immer wieder beritt und mit einer Waffe, mit einer dornenartigen Waffe ausgestattet. Und ein anderer Dharma-Freund von ihm hat das beobachtet und hat gesagt, du älterer Bruder, lass mich dir ein bisschen zu Hilfe sein. Aber der war nur in der Lage, das für 7 Nächte auszuhalten. Und
weil das ja wirklich eine harte Arbeit war, des Nachts da mehrmals diese Wachrunden herumzureiten. Und beim Brompton selber hat sie jede Nacht durchgeführt. Und diese eine Person, einer seiner Dharma-Brüder, da konnte es nur für eine Woche lang aushalten. Sein einziger Gedanke, den Brompton zu jener Zeit beseelte, war: Was kann ich tun, um meinen Jobu Setsün, meinen Guru, zu Diensten zu sein? Was ist zu seinem gefallen? Und er hat niemals gedacht daran, dass er diese Unterweisung, in der er sich befand, unterbrechen und woanders hingehen würde wollen. Nun, wenn es dazu kam, dass er mit anderen Schülern zusammen über Dharma sprach und so eine Debatte oder so etwas im Gange war, dann war niemand in der Lage, ihn zu widerlegen. Und er hat sich einen Ruf erworben von jemandem, der sehr tiefes Wissen in Dharma hatte. Seine Dharma-Kumpanen und Freunde waren ohne Neid und haben den Setsün befragt und haben dem Guru gesagt: Dieser hier, der scheint Dharma wirklich tief zu verstehen. Es wäre doch gut, wenn du ihn nicht diese schlechte, niedrige Arbeit durchführen ließest. Und Setsün hat daraufhin gesagt, hat ihn herangerufen und gesagt: So arbeite jetzt nicht, sondern höre in erster Linie Dharma. Aber er hat sich danach nicht gehalten und war ihm zu Diensten für weitere 20 Jahre, über die gesamte Dauer von 20 Jahren. So hat er weiter während seines Dienstleistungen dann Dharma gelernt und auch 20 Jahre lang, bis dann später die Zeit herankam, wo er davon hörte, dass Jobu-je Atisha nach Tibet gekommen sei. Und als er davon die Kunde vernahm, hat er Setsün mit der Bitte, an ihn herangetragen, ob er nicht dorthin gehen könne. Und Setsün hat ihm die Erlaubnis gegeben und ihm eine ganze Eselsladung von Geschenken mitbekommen und verschiedene Texte und so weiter und hat ihn davon geschickt. Er ist also nach Nari gereist und dort Jobu in Person getroffen, und dann hat er weitere 18 Jahre von wenigen Monaten abgesehen sich ununterbrochen in der Gegenwart von Atisha aufgehalten, bis Jobu-je aus dieser Welt schied. Und er hat in seiner Art und Weise, ihm Atisha zu Diensten zu sein, war er ohne jeden Vergleich. Er hat jede Nacht zum Beispiel dafür gesorgt, dass die Butterlampe, das Butterlicht die ganze Nacht über nicht ausginge. Und das heißt, dass da er und ein anderer Yogi, die ausschließlich sich mit den Dienstleistungen für den Guru beschäftigen, verglichen mit einem anderen, der als Eremit sich zurückgezogen hatte zur persönlichen Unterweisung, zur persönlichen Übung, dass diese beiden, die ersten, Brompton und der andere Dienstleister, dass sie beide zuallererst ihre Erkenntnis erlangten. Und wie ich das bereits vorher gesagt habe, der Grund, warum, ist, so wie ich das bereits vorher erklärt habe. Und es schien so, dass zu diesem Zeitpunkt dann Atisha schon sehr alt war. Und er hat es einmal, dann des Nachts hat er es nicht ganz geschafft. Er hat es den Eindruck, ich schaffe es nicht ganz, bis ich nach draußen zu gehen, und er musste einmal, hatte einen Drang nach Stuhlgang, und das war so, dass er dann auf dem Weg nach draußen anscheinend hier und da etwas zurückließ, und Brompton war sofort hergekommen und hat dies aufgelesen, ohne einen zweiten Gedanken, hat niemals einen einzigen Gedanken
da habt ihr ihm sein Vertrauen, den Guru erschüttern ließe. Und in den blauen Annalen und anderen Texten ist es so aufgezeichnet, dass er durch all dies die Kraft von Hellsicht erlangte, die in der Lage war, den Geisteszustand anderer Menschen zu lesen, bis auf eine Entfernung von 18 Geiern Flugtagen entfernt. Also wie ein Geier in einem Tag fliegen kann und davon 18 in alle Richtungen, konnte er, so heißt es in den blauen Annalen, war in der Lage, Kraft Hellsicht, den Geist anderer zu lesen. In gleicher Weise bei dem Zhou hat ihn Tromtenpa unterwiesen, dass wie die Gurus der früheren Zeit gehandelt haben und hat ihm Beispiele von Sadaprarurita und Modgata und Sudana und so weiter erklärt. Sagt, wenn du dem Guru dienst, dann, selbst wenn der Guru kein Verlangen danach hat, musst du dieses tun. Diese Verbindung ist diese wechselseitige Verbindung ist von so großer Bedeutung. Und dann kurz bevor Zhou aus dieser Welt schied, heißt es in dem Kadampa Chütung, in der Dharma-Geschichte von Lechin Kongkar Chalsen, heißt es, dass da ein Übersetzer dabei war, nach Ngari sich zu begeben und dass die Schüler von Zhou sich zusammen trafen und dass sie überlegten, unser großartiger Meister scheint das Ende seiner Lebenszeit zu erreichen, wer von uns wird wohl die Nachfolge in dieser Tradition von Zhou antreten? Und der Übersetzer, also ist es da niedergeschrieben, habe gesagt, ich weiß nicht viel, aber in den Schriften steht, dass was immer, ob man große oder großartige oder kleine Qualitäten in sich versammelt, hängt davon. Alles kommt vom Guru. Und niemand unter uns hat so ein hervorragend den Dienst am Guru erfüllt wie Tromtenpa. Und wenn irgendjemand das wert wäre, die Tradition von Jobo weiterzuführen, dann sollte es er sein. Und das war wohl, dass da viele gute Schüler um ihn herum waren zu dieser Zeit. Und die waren darüber nicht sehr erfreut, so eine Aussage zu hören. Aber es hat sich ja wohl so ergeben, dass dann das, was dieser Übersetzer zu sagen wusste, durchaus der Wahrheit entsprach. Tromtenpa war in der Tat der hervorragende, der überragende unter all den Schülern. Was allein damit zusammenhängt, dass er in dieser Weise mit dem Guru von Diensten war. Er war also jemand, der ein großartiges Beispiel dafür war. Wenn man ein weiteres Beispiel davon haben möchte, wie jemand seine eigene persönliche Erfahrung und seine Erkenntnis vergrößern konnte durch den Dienst am Guru, dann, wenn wir über die 3 Kadampa-Vorväter nachdenken, da war da zum Beispiel Chenga Ngaba Tsultembar. Und einer von denen, also von diesen 3 Kadampa-Vorvätern war also Chenga Ngaba Tsultembar. Einer seiner Schüler war Geshe Tölungpa. Und Tölungpa selber hatte einen Schüler, der wiederum sich außerordentlich dadurch hervortat, dass er dem Guru, seinem eigenen Guru, also Tölung, zu Diensten war und immer sofort Dinge zu tun, die für alle anderen von Nutzen sind. Und Geshe Yaluva war einer der großen Schüler da. Geshe Yaluva seine Mutter war in der Tat seine Mutter war, also Yaluva hieß seine Mutter war die Schwester von Tölungpa, von Geshe Tölungpa, ja. Und eines Tages war es so, dass Tölungpa zusammen mit
mit Yalungwa zu Geshe Chengawa sich begab. Und offensichtlich war er unter dem Schülerkreise von Geshe Chengawa, also der Geshe Tölung war einer der großartigen, größeren Schüler, der selber sehr einen guten Ruf sich erworben hatte. Und Chengawa sagte voller Anerkennung, also der Schüler, den du da hast, hier, den Yalungwa, der ist ja wirklich ein außerordentlicher. Hast du ein großes Glück, dass du so einen Diener bei dir führst. Und Tölungwa hat sofort, als er diese Bemerkung hörte, wie sein Guru Geshe Chengawa an seinem eigenen Diener gefallen hatte, gesagt, magst du ihn haben? Und der Tölungwa hat ihn gefragt, würdest du es denn wirklich hergeben? Und Tölungwa hat daraufhin einen Katar seinem Diener einen Katar um den Hals gelegt und hat ihn als Geschenk seinem Guru Chengawa gegeben. Und eines Tages war es mal so, dass Tölungwa wiederum nach Chengawa ging und sich danach fragte, wie macht sich dieser kleine Mönch, den ich hier gegeben habe? Und er war vor die Tür gegangen und Yalu war gerade dabei, war rausgeschmissen worden. Und Chengawa fragte, was diesen Mönch anbetrifft. Was diesen Mönch anbetrifft, diesen kleinen Mönch anbetrifft, der hat mehr Vertrauen in mich, mehr Vertrauen als ich selber und mehr Klugheit als ich. Und er ist noch geschickter, also er hat mehr Mitgefühl und so weiter. Es ist wie wenn man einen Speer in einem Raum umher schleudert. Und, und er hat ihm dann für weitere 9 Jahre den Dienst erwiesen. Und er hat sein Essen für ihn bereitet und so weiter. Und es ist, wenn man Zampa im Winter kneten muss, das ist also außerordentlich schwierig, weil das so kalt ist, dass die Hände beschwelen und Risse bekommen. Und er war so voller Hingabe in seinem Dienst zu Guru Chennawa, dass Yaluwa des Nachts auch Mandala-Geschenke darbrachte und so weiter. Und das war von solcher Inbrunst, solche Gebete durchführte, dass davon sogar solche Reliquien, entstanden, die sich vermehrten, und hat sie dann tagsüber wieder seinem Guru als Geschenk gebracht. Und solche Geschichten in großer Zahl, weshalb er dann eben bei einem dieser folgenden Besuche von Tölungwa und der Frage da, wie sich der kleine Mönch denn mache, hat er eben diesen kurz vor die Tür geschickt und hat gesagt, hat dann aber zu Tölungwa gesagt, ja, also dieser kleine Mönch hier, der hat mehr Vertrauen als ich, der hat größere Klugheit als ich, der ist mehr Fleiß und mehr Mitgefühl als ich. Er ist wirklich wie ein Speer, den man im Raum umherschleudert. Und damit er nicht darüber stolz wird, hat er ihn rausgeschickt vorher, bevor er diese
Bemerkung machte. Das ist einfach nur, um zu sagen, was für ein hervorragender Schüler er war. Und er sagte hier, brauchst dich nur mit den Leuten hier umzuhören. Die Leute sagen hier, der hat keine Ahnung von Dharma, weil er keine Gelegenheit hat zuzuhören, weil er nur dem Guru zu Diensten ist. Da braucht man nur das Gerede zu hören, da weiß man Bescheid. So. Und weil die Leute solche Art von ihm, obwohl die Leute solche Art von ihm redeten, dass er wahrscheinlich ja von Dharma keine Ahnung haben kann, weil er ja nur des Guru Diener sei. Wenn man so etwas hört, dann sagte Delungpa, wenn man bloß eine solche Geschichte hört und Gerede hört, dann weiß man eigentlich schon Bescheid, was der Fall ist. Er war eigentlich sehr, sehr froh darüber, solche Art zu hören. Dieses Gerede hat ihn sehr erfreut. Aber tatsächlich, was geschah? Weil er keine Zeit und Gelegenheit hatte, Dharma selber zu üben und zu lernen, aber dem Guru fortwährend von Diensten war es eines Tages, als er dabei war, gerade die Asche nach draußen zu tragen. Er war so in der Küche und hat dann überall viel Asche herum von dem Herd und so weiter. Und das muss man zusammensammeln und dann nach heraustragen. Und als er gerade dabei war, nach draußen zu gehen, um all diese Asche nach draußen zu tragen, und da die Stufen heruntergingen, da muss also auf eine Treppe gewesen sein, die er heruntergehen musste, und er ging also von der ersten Stufe auf die zweite und auf die dritte Stufe herunterging. Und als er die dritte Stufe eben berührte, war es ihm, als ob er die gesamte Bedeutung der Lehre des Buddha und aller Schriften in seinem Herzen entstünde. Er war in einem Samadhi des kontinuierlichen Dharmas eingetreten. Und das zeigt, dass er wusste an dieser Stelle, welchen großen Nutzen es hatte, dem Guru zu Diensten zu sein. Und all diese Geshes, die da aus Kimi in der Gegend dort, die sich fortwährend nur mit dem Lernen beschäftigen und dem Guru nicht zu Diensten sind, die sind auf dem verkehrten Weg. Ein großer Fehler, den sie dort begehen. Und das sagt er aus seiner eigenen Erfahrung. Und diese Geshes waren tatsächlich dabei, die gesamte Zeit zu lernen. Aber sie haben keine Gelegenheit, dem Guru selber zu dienen. Das ist ein großer Fehler. Und nicht nur das geschah. Und Gyalwa hatte einen Schüler, Tsangpa Rinpoche. Als dieser Tsangpa zum ersten Mal Gyalwa traf, und er fragte in der Gegend, als er da kam, wo ist der Gyalwa? Und die Leute sagten, ach, der Mann, der hat zwar den Segen des Gurus, aber von Dharma hat er keine Ahnung. So haben die Leute über ihn geredet. Und Tsangpa Rinpoche hat sich zu dieser Zeit gedacht, das ist ja ein bisschen merkwürdig. Das steht doch im vollen Widerspruch. Wie kann jemand vom Segen des Guru durchdrängt und trotzdem keine Ahnung von Dharma haben? In den Mahayana-Schriften und in dem verborgenen Mantra heißt es, dass insbesondere im Mantrayana heißt es, dass des Gurus Ermutigung das einzig Ausreichende sei und das selber den Weg darstellt. Das ist doch eigentlich wahrhaft wunderbar, das zu hören. Und er wurde dann auf diese Welt begegnet, also Gyalwa wurde einer seiner großen Schüler. Eine andere Geschichte, die in gleicher Weise das deutlich macht, ist die Geschichte von Gampopa. Der damals sich in diese Gegend von Pembo begab, als er den Kadamba Geshis begegnet, und da hat er die verschiedenen Kadamba Gelehrten und Nyurumpa und Chakriba, und einer davon, der dritte, war auch Geshe Chayalwa, der Großaltar war. Und Gampopa eines Tages hatte die Gelegenheit, Chayalwa zu fragen. Er sagte, ehrwürdiger Kalyana Mitra, Herzensfreund, erkläre mir doch bitte, wie die beiden Wahrheiten in deinem Herzen entstanden sind. Und
Und ja, Oliver hat daraufhin geantwortet, ja, er sagte, er sagte ihm als Antwort, Bodhicitta, des falschen Scheins und des wahren Sinns, beide sind in mir entstanden. Und erneut hat ihn Gampopa dann gefragt, wie hast du deine Einsicht in Leersein erreicht, dadurch, dass du zuerst dich selbst untersucht und geprüft hast oder indem du äußere Gegenstände überprüft hast? Und Jalva hat darauf geantwortet, wenn man den Pfeil im Fleische stecken lässt und außen durch Heilsalben aufträgt, bringt es keine große Hilfe. Wenn man einen Dieb freilässt, in den Wald zu gehen und dann versucht, die Tore des Dorfes zu verrammeln, dann hilft das nicht viel. In gleicher Weise, wenn man tatsächlich die Einsicht in Leersein erreichen möchte, dann prüft man sein eigenes Bewusstsein. In solcher Art wird alles äußere Anschein dann natürlicherweise sich als leer erweisen. Also alles ist dann wie leer. Und so hat er ihm darin unterwiesen, dass es zuallererst ihm diese Einsicht, die Gewissheit über Leersein entstanden ist, darin sein eigenes bewusstes Erleben zu überprüfen und dieses als leer zu erweisen. Wenn man also zuallererst sein eigenes bewusstes Erleben erforscht hat, dann wird sich automatisch ergeben, dass alle äußere Anschein als leer erfahrbar wird. Und Gampopa hat daraufhin gefragt, wie kam es dazu, dass diese Einsicht in dir entstand? Und er sagte, es war da zu jenem Zeitpunkt, als ich zuallererst mit Geshe Chengawa zu Diensten war. Er hatte seine eigene Einsicht und Erfahrung in dem Guru zum Diensten sein erlebt. Ein anderes Beispiel dafür, wie in richtiger Weise dem Guru zu Hilfe zu sein, außerordentliche Wirkungskraft und Einfluss verleiht. Zum Beispiel, da ist die Geschichte von Jigten Sumgön, Trikung Jigten Sumgön, der einen Schüler besaß, der mit dem Namen Chenga Dragpa Jungne. Nach der Geschichte der blauen Annalen von Lotsawa heißt es, dass er einer der zunächst engen Diener von Chöpa Jigten Sumgön war. Und er war ununterbrochen in den persönlichen Dienstleistungen des Guru beschäftigt, als seine persönliche Hilfe von dem Alter von 18 Jahren bis zum 34. Lebensjahr. Er war immer in der Gegenwart des Guru, weshalb er auch den Namen bekam, der in des Guru Gegenwart, der in der Gegenwart. Das Chenga heißt wörtlich der in der Gegenwart. Und so in diesem Tagesablauf, also dann, wenn dann Chöpa Jigten Sumgön Dharma Unterweisung gab, dann würde er zu einer rechten Seite sitzen und zuhören und dann den restlichen Tagesablauf sich mit Hilfsdienstleistungen und so weiter beschäftigen. Und dann in der Nacht hat er dann im Geiste diese Dhamma-Unterweisung wiederholt und daraus geübt. Und obwohl also Chenga niemals eine Gelegenheit hatte, eine einsame Klausur zu erleben, hat er doch niemals für einen Augenblick nur die Wahrnehmung verloren, dass sein eigener Guru der Buddha selbst sei. Und ohne zu denken und sagen, der Guru ist sowieso ein Buddha, also brauche ich doch alle diese Hilfeleistung nicht anzubieten. Trotzdem hat er sie durchgeführt. Er hat Un- und Unterlass, hat er Essen angeboten, Kleidung zur Verfügung gestellt, Massage und all die verschiedenen Dienstleistungen ohne Fehl und Tadel, immer zur richtigen Zeit, da, wo sie benötigt und wann sie benötigt wurden. Und diese Art von Handlung, eine solche Art von großartigem Handeln können, hat ihn sehr bekannt gemacht. Er wurde als außerordentlich in seiner Aktivität und Wirkungskraft verglichen mit anderen.
Mit dem Alter von 34 Jahren wurde er als Thronfolger des Patro-Klosters eingesetzt und hat viele Jahre damit verbracht, weitere 20 Jahre. Und Patro wurde später auch einer der großen Führer in Tibet, in der politischen Führer. In dieser Linie wurde das, in dieser Linie, diese Patros sind also große Führer der tibetischen politische Führer entstanden auch. Und er war der erste davon. Und so wie die Prophezeiung von Degten Jungen war, heißt es, würde dadurch dieser Sitz von Patro in seiner Wirkungsweise 100 und 1000 Male größer. Und später wurde er auch damit beauftragt, sich um den Trickungssitz zu kümmern. Und das heißt, dass in einer bestimmten Zeit eben so ergeben hat, dass da diese Klostergemeinschaft auf 18.000 Leute angewachsen war. Und 18.000 Mönche in dem Trickungssitz. Und so hat sich dieser Sitz entwickelt. Und als Jetsun Dragpa Gyaltsen, also sein Parinirvana erlebte, war das Shakyapantita, der gefragt wurde, der ihn gebeten hatte, um zu der Verbrennung zu erscheinen. Er sagte, so heißt es dieser Einladungsbrief ist tatsächlich zu finden in dem Longpoti, dem Taisis Testament und auch in den alten Shakya-Schriften. Und da soll er gesagt haben, Shakya Pandita, dass da niemand anderes als kein anderer großartiger Kalyana Mitra sei, wie du bist dieser Tage. So hat er über Dragpa Gyaltsen gesagt. Nun, das war insbesondere auch auf dem Hintergrund davon, dass 1240 auf den Geheiß von Godan, dem zweiten Sohn des mongolischen Fürsten Ogodai, mongolische Truppen von einem der großen Generale Dortanakbo nach Tibet einfielen und dort praktisch jeden, den sie in ihrer Sichtweise antraben, zu töten wussten und viele Tempel, Klöster verbrannten. Es war also eine sehr gefährliche Zeit. Und einmal haben sie in einem Rading-Kloster 500 Mönche enthauptet und so weiter. Und die Leute in der ganzen Gegend von Zentral-Tibet und in Tsang waren außerordentlich erschrocken darüber. Es war dabei. Und Chenga Dragpa Gyaltsen war sehr berühmt zu jener Zeit und die Leute von Ü und Tsang, also von Zentral-Tibet, waren voller Furcht und Schrecken, dass ihnen diese Übernahme bevorstünde und dieses Schicksal. Und das würde sicher für alle sehr fürchterlich werden. Und sie haben sich gedacht, der Einzige, der wirklich in der Lage wäre und Kraft hat, diese mongolischen Truppen zurückzuwerfen, einschließlich aller großartigen Dharma-Lehrer und aller politischen Fürsten, waren sich dieser Meinung in ihrem Treffen und sind Chenga bei Dragpa Gyaltsen gegangen, um ihn zu bitten, etwas dazu tun. Und sagt, du bist der Einzige, der die Kraft hat, diese machtvolle Armee zurückzuwerfen. Bitte hilf uns in dieser Gefahr. Angeführt von Shakyapantita haben sie ihm diese Bitte vorgetragen und der Shakyapantita kam zu Fuß von Sakya daher, um diese Bitte vorzutragen. Und Chenga Dragpa Gyaltsen hat dann außerordentliche Kräfte. Er hat einen Regen von Steinen herabfallen lassen aus dem Himmel und damit die Armee der Mongolen besiegt. Und die Folge davon war, dass er später sogar gebeten wurde, an den Hof des Mongolen zu kommen, um dort als geistiger
Lehrer zu wirken. Aber er sagt dann, statt dass ich selber gehe, lasse ich lieber Sakya Pandita gehen und gab die Unterweisung, dass man wie man Sakya Pandita einladen könnte. Und es war so. Und Sakya Pandita war so, was dann eben auch geschah. Und es heißt, dass eben sogar der großartige fünfte Dalai Lama darüber eine Preisung schrieb. Und er sagte, durch die großartigen Wunderkräfte warst du in der Lage, sogar jene zu zähmen, die außerordentlichen Schrecken durch ihre Ursache also im karmischen Handeln, in Ursache und Effekt hervorbringen, dieser Dorta Nakpo, der auf das Geheiß des östlichen Königs hier alle in Sichtweite zu töten wusste und Schrecken überall jene brachten, die von ihm hörten bloß. Und das ist deine außerordentliche Güte, die du erwiesen hast für die Leute im Land der Schneeberge. Okay, jetzt gehen wir nochmal zurück auf die Gliederung von die acht Hauptpunkte der Gliederung, die wir schon behandelt haben von Je Tsongkhapa. Und hier sind wir über diese Gliederung uns nochmal vor Augen führen. Dann war das erstens, die Geschenke darzubringen, dann ihn als Buddha zu sehen, seine Anweisungen umzusetzen, den Umgang mit dem Guru, den Dingen und seinem Gefolge. Und fünftens, im direkten Handeln makellos zu sein. Siebtens, die Besonderheiten verdienen mit Körper und Sprache. Und Nummer 7 ist dann die Überheblichkeit abzulegen. Und dabei sind wir jetzt dabei. Und wenn wir in dieses Thema hineinschauen, dann gibt es eben darin 3 Unterpunkte, nämlich den Stolz oder Überheblichkeit aufzugeben, beim Zuhören, dabei dem Guru seinen Anweisungen zu hören, dann die Überheblichkeit aufzugeben, im Zuhören von Dharma und so weiter und schließlich dann Überheblichkeit im eigenen Benehmen oder Verhalten abzulegen. Und das sind 2 Verse bei dem ersten Punkt, den wir uns zunächst vornehmen, also Stolz und Überheblichkeit abzulegen beim Hören auf die Anweisung des Guru. Und das schauen wir erstmal diese beiden Verse uns anhand des Sanskrit-Kommentars. Also der erste Vers hier heißt hier, vom Guru aber Anweisungen erbeten, sprich, wie du rätst, so werde ich es tun, Handflächen vereint und ohne abzuschweifen, ist auf des Gurus Wort zu hören. So, wenn wir uns das hier anschauen, dann heißt es hier, das ist also Guru, das ist also Worte Instruktionen, also Anweisung oder das Wort des Guru, dann ist der Guru der Lehrer, klar. Das Geben heißt also hier. Und das kann solche Instruktionen oder Anweisungen kann sich sowohl auf befreiende Informationen, also Dharma beziehen, also auch andere Arten von Aufträgen, die zu erfüllen sind und so weiter. Also heißt es hier in dem Vers hier, was soll man dann sagen, wenn der Guru Anweisungen bietet? Da heißt es, man soll sich erst zunächst den Guru fragen und fragen, was soll ich tun? Und dann gleich anschließend, und zwar rasch, so heißt es hier im Sanskrit, dass in der tibetischen Übersetzung ist das nicht enthalten, dieses Wort rasch oder unmittelbar. Und was ist zu tun? Was musst du tun? Einmal die Handflächen zusammenlegen und was sollst du sagen? Du sagen, ich werde alles ausführen. Sag mir, was zu tun ist, und ich werde alles ausführen, was du sagst. Nach Tsongkhapas Erklärung davon heißt es, vom Guru aber Anweisungen erbeten, wenn man also ihn fragt, was soll ich tun? Also man wird ihn zunächst fragen, Guru, was soll ich tun? Und wenn Sie aber dann sagen, auf diese Bitte hin, dann
Da gilt es eben zu sagen, ich werde alles das tun, was du mir rätst und ohne abzuschweifen, aufmerksam zuzuhören, mit den Handflächen vereint. Alles das, was du sagst, werde ich tun, ihm zur Antwort zu geben. So sollte man dies verstehen. Das ist die Erklärung der Bedeutung des ersten Verses. Was den zweiten Vers betrifft, der zweite Vers, bei dem heißt es, beim Lachen, Husten, Niesen und so fort, bedeck den Mund mit deiner Hand, ist der Auftrag dann erfüllt, bring es mit sanften Worten zu Gehör. So haben wir hier die Vergleichs der Worte in den verschiedenen Sprachen. Da ist also das Mund. Und dann soll man diesen Mund, der sich in unserem Gesicht befindet, mit unserer Hand bedecken. Und warum sollte man das tun wollen? Weil man etwas herbei ist, abzuhusten oder einen Auswurf zu haben oder indem man lauthals lacht oder niest und dergleichen. Und dann sollte man bei solcher Gelegenheit den Mund mit der eigenen Hand oder mit den Händen bedecken. Also bedeck den Mund mit deiner Hand, so heißt es in dem Vers dann. Das betrifft die ersten beiden Zeilen. Die letzten beiden Zeilen haben eine etwas andere Bedeutung. Ich weiß, wie wir das verstehen sollten. Und da heißt es hier, ist der Auftrag dann erfüllt, bring es mit sanften Worten zu Gehör. Im Sanskrit-Kommentar heißt es etwas, anstatt bring es mit sanften Worten zu Gehör, heißt es dort hier, ist der Auftrag dann erfüllt, frag sanften Wortes weiter nach. Und das sanft heißt ja in erster Linie angenehme, wohlklingende Worte. Wenn man also, es geht darum, also den Guru zu fragen, dass man ihn erneut fragt und sagt hier mit angenehmen Worten, das heißt hier, man ist besorgt und man fragt, wie geht es dir, guten Morgen und so gleich, bist du guter Gesundheit? Und dann beim Mittagessen wird man fragen oder dem Abend wird man, geht es dir gut? Und am Nachmittag oder Abend ist die Sonne angenehm. So wie man hier auch sagt, guten Nachmittag oder so etwas. Und des Morgens, wenn man zu ihm geht, dann fragt man, hast du gut geschlafen? War dein Bett angenehm? Und so weiter. Hast du ein gutes Frühstück gehabt und dergleichen? Solche Fragen wird man anschließen. Hast du einen guten Tag gehabt? Und solche Fragen in angenehmer und respektvoller Weise wird man diese Fragen, Erkundigungen einholen. Tsongkhapa erklärt dazu, den Mund mit den Händen zu bedecken, beim Lachen und so weiter, sagt er. Im Prinzip dasselbe. Aber die letzten beiden Zeilen mit dem, da gibt es ein etwas, was die letzten beiden Zeilen anbetrifft. Was immer der Guru uns hat zuvor aufgetragen, und wir haben etwas getan. Dann, wenn wir das getan haben, dann sollte man mit solchen wohlklingenden, sanften Worten sagen, was man getan hat, dass dieser Auftrag erledigt ist und es also sie zu informieren.
sie über die Erfüllung ihres Auftrags zu erfüllen. Das ist ein klein bisschen unterschiedlich, als es im Sanskrit klingt. Und außerdem, wenn wir über Tsongkhapas Kommentar hier weiter nachdenken, da gibt es ein weiteres Zitat aus dem Vajrayana Tantra, in dem es heißt hier, in des Gurus Gegenwart, es sei schamhaft, als wie eine Braut beim Husten, Lachen, Räuspern und so fort, halt deinen Mund mit Hand bedeckt und sprich auf äußerst sanfte Weise. Also wenn man in der Nähe des Gurus ist, dann sollte man sich so verhalten, so wie als Milarepa sein und man sollte niemals den Rücken zukehren, heißt es dann auch. So, was immer Arbeit Sie ausführen, hörbereit, Handflächen ungetrennt vom Sitz, erheben Sie sich den Rücken niemals zugewandt. Und das war auch, diese Tradition ist bis auf den heutigen Tag so, dass wir zum Beispiel als Milarepa von Marpa wegging, dass er sich rückwärts bewegt hat und niemals ihm den Rücken zugekehrt hat. Das ist auch eine lebendige Tradition bis auf den heutigen Tag, das auf solche Wertschätzung auszudrücken. Das ist nicht so schwierig zu verstehen. Dann kommen noch weitere Verse. Die nächsten Verse sind einfach zu verstehen, das ist Überheblichkeit abzulegen beim Dharma hören und so weiter. Und da heißt es, und in dem Vers Nummer 37, vor ihm dann bescheiden und gefasst, Tracht und Haare ordentlich gerafft, auf Knien und die Handflächen vereint, bring Wunsch zu hören und mehr dreimal vor. Also das hier das Ganze, die Worte sind nicht einfach zu verstehen. Das ist eine ordentliche, anständige Art und Weise des Betragens, die man in der Gegenwart, also auf sie hingerichtet, zu zeigen habe. Und das bezieht sich auf die Haare und auf die Kleidung, dass diese Kleider und so weiter, im Tibetischen heißt es einfach Kleidung und so weiter, aber im Sanskrit heißt es Kleidung und Haare, die, so wie es auch so ist es in den Manuskripten in Sanskrit dort dargelegt. Also die Art und Weise, wie die Kleidung getragen und die Haare gefasst sind, die sollten auf eine geordnete, anständige Weise gerafft sein, nicht einfach irgendwie wild umherfallen. Das. Also auch wenn man dem Guru begegnet, dem sich die Gegenwart des Gurus beginnt, sollten die Sachen in einer ordentlichen Weise zusammengerafft sein. Und die weiteren Worte hier heißen, auf Knien und Handflächen vereint, bringen den Wunsch zu hören, erst dreimal vor. Und das bezieht sich auf diejenigen, die solchen Wunsch da haben, den Dharma zu vernehmen. Und dann soll man, so ist die Tradition, die Handflächen zusammengelegt, die Handflächen vereint und auf den Knien eine solche Bitte vortragen. Was ist diese Bitte vorzutragen? Dass man eben Dharma zu hören wünsche und diese Bitte dreimal zu wiederholen, dreimal eine solche Weise zu bitten. Also das heißt, da wo man Dharma zu hören wünscht, soll man diese Bitte dreimal vortragen. Und die Art und Weise, wie man das vorzutragen hat, bezieht sich also auf denjenigen, auf jenen Schüler, der einen solchen Dharma zu hören wünscht. Und da heißt es hier in dem Kommentar auch von Tsongkhapa, ein Schüler, der Dharma zu hören wünscht, die echten Dharma zu hören wünscht, sollte sich verneigen und seine Robe über der einen Schulter zusammengelegt zu legen, die Hände zusammengelegt und dreimal die Bitte vortragen. Denke, was gilt es zu sagen? Lehrmeister, bitte gedenke meiner. Und so wie ich, solange es Lebewesen gibt und da Lebewesen sind, die für den Nutzen all dieser Lebewesen, die darunter fallen und um sie froh zu machen und bis dass ich wirklich letztendlich Nirvana erlangen habe, damit, dass mit mir Weisheit der Tathagatas entstehe, bitte lehre mir diesen oder jenen Dharma und lehre ihn bitte
klar und deutlich verständlich zu geben. Und eine solche Bitte, nach solcher Bitte vorgetragen, soll man diese dreimal vortragen. Also wenn man ein Dharma hören wünscht, dann muss man darum bitten. Und das ist der Kommentar letztendlich aus dem Sanskrit und bei Tsongkhapa heißt es in ähnlicher Weise. Also ein Schüler, der Dharma zu hören wünscht, welcher sollte in dreifacher Weise darum bitten. Und wie muss er sich benehmen in der Gegenwart des Guru? Er sollte in der Gegenwart des Guru nicht protzen und prahlen, sondern bescheiden und gefasst sein, seine Roben ordentlich gerafft und überhaupt auch von einer bescheidenen und gefassten Art, ohne in Achtlosigkeit zu verfallen, sollte auf dem Boden knien, die Hände zusammengelegt und dann solche Bitte vortragen. Und das, wenn es dann heißt in dem Originaltext, also Dharma und so weiter, dann bezieht sich das darauf, Abhisheka, Ermächtigung oder auf die Gelegenheit, wo man um Gelübde und Vorsätze bittet oder das Zuhören selber heißt in erster Linie eben Dharma aufnehmen zu wollen. Gut, schauen wir auf den nächsten Punkt. Das also dann wir im allgemeinen Benehmen Überheblichkeit abzulegen. Und also der heißt der Vers dazu, Vers 38, bei aller Art von Ehrendienstbarkeit sei im Gemüte vom Stolze frei, mit Schamgefühl und Ehrfurcht wohlgefasst, sei dabei so wie eine Lunge Braut. Und allaufreizend Gebaren derart unterlass in Lehrers Gegenwart auf anderes Handeln derlei Art, prüf dich selbst und lass ab davon. So. Also hier geht es um die Art und Weise des Benehmens im allgemeinen Verhalten, wie man dem Guru zu Diensten ist und so fort. Also Art von solcher ehrender, wertschätzender Dienstbarkeit sei man davon von Stolz frei. Stolz heißt, dass man irgendwie selber von überragendem Stande sei, zum Beispiel einer anderen Kaste angehört und so weiter. Und was aus welchem Grunde man noch immer sich stolz oder erheblich fühlen könnte, das alles gilt es loszulassen und ohne diese Attitüde dem Guru von Diensten zu sein. Und man sollte sich dabei fühlen und sich verhalten wie eine neue Braut. Übrigens in Tibet, so war das so üblich, wenn da dann musste man als Braut sehr achtsam sein, wie man sich zu verhalten habe. So ein bisschen gewissermaßen auch besorgt, dass man oder sehr gewissenhaft und sehr besorgt, ob man noch keine Fehler begeht. Man müsste also, so ist es gemeint hier, besorgt oder ehrfürchtig, dass man allerzeit eigentlich in der gewissen Befürchtung hat, man könnte ja auch einen Fehler begehen. Und beschämt und so weiter heißt darin, dass man eben sich bewusst ist, was man alles falsch machen könnte und dass er in diese Möglichkeiten einen schon beschämt sein lässt. Also beschämt und das heißt, mit Schamgefühl und ehrfurchtvoll gefasst. Das heißt also auch, dass man allgemein ein gutes Gewissen haben kann im Hinblick auf Dharma und so weiter. Und worin das Wort eben eher Furcht oder furchtsam bedeutet, dass man sich der verschiedenen Fehler, Möglichkeiten bewusst ist. Und es gibt verschiedene Arten von Furcht. Es gibt die Furcht davor, bestraft zu werden, die Furcht, dass andere einen beschimpfen, die Furcht, in den niederen Lebensbereich zu fallen oder die Furcht, keinen Dharma empfangen zu können und so weiter. Jedenfalls angesichts all dieser Möglichkeiten und Risiken, dass man besorgt ist und aufgrund dessen eben selber sehr gefasst und bescheiden und wachsam. Man sollte also eine solche Bewusstheit pflegen, dass man in solcher Weise in einem eigenen Sprache und seiner Körperhaltung sehr gefasst sich verhalten im Auftreten. Der zweite Vers, der eben schon angesprochen ist, der Vers Nummer 39.
etwas nachts, der kommt. Und da heißt es hier nach dem das ist also heißt es allaufreißend Gebaren und der Art unterlass in Lehrers Gegenwart. Auf anderes Halten derlei Art, prüf dich selbst, lass ab davon. So, das ist also hier. Und man soll also der erste Vers war also darin, dass man generell ohne Stolz und Überheblichkeit sei in seiner Wertschätzung der Dienstleistung dem Doro gegenüber, dass man sich dabei so besorgt und aufmerksam wie eine junge Braut und so weiter, ne? In Körpersprache und Bewusstsein. Und der zweite Vers hier, der anhand von dem Sanskrit-Kommentar zu dem zweiten Vers hingegen, da wo es heißt, ja, alle aufreißen Gebaren und der Art unterlassen das Gegenwart und auf anderes Handeln derlei Art prüft dich selbst was ab davon. Darum findet sich im Sanskrit-Kommentar nicht besonders viel weiter Erhellendes. Man sollte also prüfen, in solche Handlungen zu unterlassen in der Gegenwart des Guru und dann selber prüfen, dass man solche Handlungen nicht in sich trägt. Und ob man seine Handlungen in sich selbst überprüfen soll, ob das, was man zu tun sich anschickt, angemessen ist oder nicht. In Tsongkhapas Kommentar heißt es dazu, in der Gegenwart des Gurus heißt hier also dieses aufreizende Handeln, das sind Handlungen, die ungehörig sind, die unangemessen sind. Das heißt sowas wie, dass man sich besonders irgendwie herausputzt und irgendwie damit so solches Brotzendes oder Gebaren. So, dass man sich der Gedanken darum macht, dass man wie andere Leute gut aussieht und das wäre unangemessen in der Gegenwart des Gurus, solche Handlungen. Und prüfen, ob die Haltung, die man an den Tag legt, angemessen ist oder nicht. Das ist es im Prinzip. Dass man das selber geprüft dann aufgeben soll. Und ich denke, das reicht für heute. An dieser Stelle können wir es gut belassen.